Hallo zusammen, das ist der Chris oder der Crown Cletus. Ich zeige euch hier heute mal ein Video von unserem PS3-Leader im Blog, wie er mit der USAs ein bisschen rumfetzt. Und er ist ja absolut begeistert von dieser Knarre. Und wenn man sich das ein bisschen reinzieht, dann kann man auch gut nachvollziehen, wieso dass die Begeisterung entstanden ist. Weil also er dreht wirklich richtig schön durch. Und vor allem sieht man hier auch gerade mal gut, dass eben das Gameplay, ein gutes Gameplay mit einer Shotgun, mit einer Bombe, ein bisschen anders abläuft, als mit einer Waffe mal auf weite Distanz durchdrehen kann. Jetzt etwas, was mir gerade von Anfang an aufgefallen ist, und das möchte ich auch dich fragen, Block. Du tust die ganze Zeit eigentlich zielen. Das heisst, das Aiming aktivieren. Und ich habe gemeint, dass der T-Martin oder so mal getestet hat, ob das etwas bringt bei einer Pumpe. Und er ist dann zum Schluss gekommen, nein. Man kann eigentlich konstant aus der Hüfte rausballern und das Aimen bringt einem nichts. Das tut weder, keine Ahnung, die Streuung kleiner machen, noch geht die Schüsse oder die Pellets dann weiter. Also aus der Hüfte ballern wäre eigentlich ohne Zeitverlust absolut genügend. Aber sonst gib mir doch hier schnell ein Feedback in den Kommentaren, wäre ganz geil. Was eben auch ganz geil war, letzten Samstag bin ich auf der PS3 am Zocken am Nami und habe dort etwa 1-2 Stunden mitgemacht. Und dann habe ich gedacht, ich mal ein bisschen Videos aufnehmen. Und das war dann weniger geil, weil ich kenne das aus der Xbox, oder besser gesagt aus dem Xbox-Theater-Modus gar nicht, dass wenn man ein Video anwählt im Speicher und das dann geladen wird, damit man es dann schauen kann, abspielen kann, dann war es bei PlayStation 3 jetzt häufig so, dass während dem Laden irgendwie bei 15%, bei 98%, bei 60% immer neu anders hat es einfach gestoppt. Das heisst, ja, noch einmal müssen abbrechen, noch einmal das ganze Video laden und zum Teil hat es 3 Anläufe gebraucht, bis es endlich abgespielt werden konnte. Und wieder, das liegt vielleicht an meinem Setup, ich habe meine PS3 im Moment auch wireless am Internet angeschlossen, aber bisher eigentlich keine Nachteile durch das erlebt, auch nicht beim Zocken, aber beim Laden von den Gameplays, hey, nein, das ist eine Frechheit, das ist wirklich eine richtige Frechheit. Ich habe, glaube ich, eben 2 Stunden Maximum gezockt und dann noch einmal genau den gleichen Zeitraum gebraucht, für Gameplays aufzunehmen. Dann habe ich es ein bisschen verhängt, weil ich immer mein HDP-VR umstecken muss von Xbox auf PS3, muss man dort dann wieder die Einstellungen vom Bild auf der PS3 machen und auch wo das Audiosignal dann durchgehen. Und dann habe ich es verkackt mit dem Audiosignal und hat es dann auch ohne Ton aufgenommen. Darum habe ich jetzt das Gameplay hier vom Blog noch einmal recorded mit Ton. Jetzt ist alles im Butter, aber doch eher so ein bisschen mit gewissen Verzögerung verbunden gewesen, die ganze Aktion, und hat auch einiges dazu gelernt, aber ja, wird in Zukunft sicher nicht mehr ganz so tragisch sein, auch das mit Ton, aber das mit dem Videoladen ist wirklich ganz mühsam. Und was einfach auch absolut zum Kotzen ist mittlerweile, weil es ist jetzt doch schon ein paar Tage her, wo zusammen mit 3 ist rausgekommen, dass immer noch nicht alle Games gespeichert werden im Speicher. Ich habe das letzte Mal auf der Xbox, auf Resistance, habe ich so einen Booster-Saal mit seinem Kollegen erlebt in einem Domination-Game. Und dann bin ich da im gleichen Team in einer Ecke einklemmen und habe sicher die Hälfte vom Spiel den Typ da einfach eingeklemmt. Wo ich dachte, komm, ich scheisse auf meine KD und was auch immer. Das gibt dann ein wunderschönes Video, wo das ich probiert, verzweifelt aus dem Ecke rauszukommen. Und was geht? Ich habe es leider nicht live aufgenommen und im Speicher ist es auch nicht anzufinden. Und dann muss ich einfach sagen, macht ihr das eigentlich extra? Tut ihr irgendwie analysieren, was abgeht, und wenn sich ein Spieler länger nicht bewegt, wird es nicht im Speicher gesaved oder was? Ich meine, wenn ihr schon etwas gegen nicht bewegende Spieler macht, dann macht das wenigstens im Game bei den Camper und sicher nicht durch die Aktion. Also, ich finde, es ist einfach immer noch ein scheiß Gebastel, das ganze Theatermodus und Elite-Zeugs. Im Black Ops war der Theatermodus 1A. Ich weiss nicht, wieso das Problem so riesig scheint zu sein, das zu übernehmen und in gleicher Form dort reinzuklatschen. Naja, das ist jetzt mal ein bisschen Frust von der Seele geredet, aber sonst läuft es eigentlich nicht schlecht, ausser dass mit 10 3 nicht mehr so wahnsinnig gelustet, aber das erzähle ich ja nicht zum ersten Mal. Jetzt, was ich auch nicht zum ersten Mal gehört habe, ist, dass irgendjemand von den Crown-Jungs irgendjemand anders angefielt hat, irgendeine Crew hat angepisst, irgendjemand beschimpft hat
und dann kommen die Leute dann jeweils zu mir. Und da muss ich sagen, differenziere ich schon sehr. Weil einerseits bin ich froh, wenn ich ein bisschen höre, was so abgeht, weil ich natürlich eh nicht alles sehe und mitbekomme. Und andererseits sind gewisse Beschwerden, und ich weiss, dass sich jetzt hier ein paar Leute, die eventuell das auch schauen, gerade angesprochen fühlen, aber gewisse Beschwerden, muss ich einfach sagen, chillen's mal. Weil dass man online angefickt wird als Fanboy und Noob, hey sorry, das gehört genauso dazu, wie man den Linkstick zum Rumlaufen braucht und den Rechtsstick zum Rumschauen. Bei First-Person-Shooter, ich meine, was geht? Ich meine, man sollte doch das gar nicht einmal ernst nehmen, wenn man irgendwie angepisst wird. Und klar, wenn es dann noch von Schweizer kommt und man sich vielleicht irgendwie online schon mal gesehen hat, hat man auch vielleicht das Gefühl, dass das ein bisschen mehr Eindruck macht oder so. Aber ganz ehrlich, ihr werdet online immer wieder auf Hater stoßen. Was habt ihr das Gefühl, man, hier auf dem YouTube-Channel her? Da hat es jenste Trottel, die da irgendwelche Scheiße reinposten. Da habe ich wenigstens ein bisschen Kontrolle und kann ein bisschen rausputzen. Aber online, wenn man die Leute nicht mutet, kann es immer wieder sein, dass man beschimpft wird. Und auch schon habe Leute zu Unrecht beschimpfen, weil sie gerade wie ein Camper oder sogar wie ein Booster zum Teil aussehen. Und dann hat sich das eigentlich ganz anders herausgestellt. Aber ich meine, was soll's? Man ist am Zocken, es läuft scheiße, das kennt jeder von euch. Man fängt ein bisschen an von unruhig werden, es regt ein bisschen auf und irgendwann flucht man halt ein bisschen. Und ich muss sagen, dort sollte die Toleranz eigentlich sehr hoch sein. Und ja, dann fängt man ein bisschen an zu fluchen. Dann flucht man ein bisschen mit, aber gibt es ein bisschen Fluchbattles und dann die Mutter und halt die ganze Kacke, die man mittlerweile schon Millionen Mal gehört hat. Und dann muss ich sagen, das sollte doch auch ein bisschen abstumpfen, in dem Sinn, dass man sich dann nicht mehr zu fest angepisst fühlen. Jetzt eben, ich möchte auch niemanden anpissen mit diesen Aussagen, aber die Sache ist doch einfach die online viele kleine Scheisspussys, die sich auf der Strasse nicht einmal getrauen, einem anzuschauen, reissen dort das Maul auf, als wären sie irgendwie der Herkules oder was auch immer gern und hängen die Dicken dermassen raus, dass ich zum Teil muss sagen, was geht mit euch? Aber eben, entweder tut man sie muten, man ignoriert sie, man tut ein bisschen mitfielen, mitfluchen. It's all part of the game. Das kann ich einfach wirklich immer nur sagen. Darum können wir ein bisschen oben runter, nicht zu fest durchdrehen, weil ganz ehrlich, wenn Crown-Jungs gegen jemanden etwas haben, dann wird das gegebenenfalls über mich, hier, über den Channel publik gemacht. Und gegen alle anderen haben wir nichts. Mit allen anderen sind wir chillig am Zocken und dann passt das auf jeden Fall. Ich hoffe, das war einigermaßen einleuchtend gewesen. Was ich auch hoffe, dass einleuchtend wird sein, ist das nächste Thema, und zwar geht es um das Nachjoinen. Und ich habe schon mal etwas darüber erzählt, vor allem auf der PS3 war das ein kleines Problem, wir haben das auf der Xbox scheinbar auch. Und ich kann euch Folgendes sagen: Die dort zu fest durchdrehen und dann die eigenen Leute zusammenschiessen, die haben in meinen Augen nicht wirklich das Recht zu dem. Weil ich bin auch ein bisschen angepisst, wenn das häufig vorkommt, dass Leute von den Crown-Jungs im gegnerischen Team sind. Die sind zum Teil nicht so schlecht, ficken sie einem. Man will auch nicht immer die gleichen Jungs näher runterknallen, weil sie einem extra geben wollen. Und all so Spässe. Und wenn man am Schluss ein gutes Gameplay hat, heisst es dann eben eh, dass man geboostet hat, weil Jungs aus dem eigenen Team in einer anderen Gruppe sind. Darum kann ich verstehen, dass das frustrierend ist, aber ich kann auch nicht verstehen, wenn man den ganz fest durchdreht. Weil ihr müsst immer noch Folgendes sehen. Ich gehe online, checke ab, wer ist in meiner Freundesliste on, schaue, der und der, okay, probiere mal zu joinen. Ich joine, es funktioniert selten, aber wenn es funktioniert, kannst du sicher sein, dass ich im gegnerischen Team lande. Und weisst du was? Ich habe das nicht extra gemacht. Ich wollte nämlich einfach mit euch zocken und bin wegen dem zu dem Spieler, habe dort auf Join gedrückt und bin jetzt halt im gegnerischen Team gelandet. Jetzt, was habe ich für Optionen? Ich habe das Spiel gerade unmittelbar verloren, muss dann halt wieder ein neues suchen und dann kann ich Bock haben, ein bisschen zu zocken, also bleibe ich vielleicht. Was dann nicht unbedingt zur Freude ist von allen anderen im gegnerischen Team bei den Crowns. Aber man kann ja dann, wenn das Spiel durch ist, schnell alle raus, zusammen als Team wieder ins Game rein und dann ist das geritzt. Jetzt gibt es scheinbar Situationen, wo das nicht so klar ist, obwohl das ich finde, es ist eigentlich sternenklar, wenn man sich verhält. Und dann sind dann mehrere Runden scheint gegeneinander gespielt worden, ohne dass man das wollte. Und dann sind gewisse Leute ein bisschen nervös geworden und dann hat es einen Zusammenschiss gegeben. Und ich muss einfach sagen, das ist eigentlich in meinen Augen nicht nötig. Weil, wenn ihr das Problem habt mit dem Nachjoinen, wenn es das geben sollte, denkt zuerst immer mal daran, die Person hat das nicht extra gemacht. Auch wenn es mehrere Personen waren.
Es ist primär nicht extra gemacht worden. Weil seit dem letzten Playlist-Update, das vor ein paar Tagen rausgekommen ist, die Wahrscheinlichkeit, dass man mit Leuten wieder spielt, die in der Nähe geografisch sich befinden, dass die Ender gefunden werden. Also ich habe es jetzt wieder erlebt, wie ganz am Anfang beim MW3, dass am Samstag, oder besser gesagt am Sonntagmorgen um 1, habe ich fast keine Games mehr gefunden. Weil einfach zu wenig Schweizer scheinbar online scheinen zu sein, was ich aber eigenartig finde. Nichtsdestotrotz, es läuft wieder schlechter. Und darum, das mit dem Nachjoinen, drehen nicht zu fest durch, besprechen das. Und wenn es dann wieder vorkommt, dann kann man dann schon mal ein bisschen die Leute strubeln und sagen, hey, so nicht. Aber sonst eigentlich immer chillig bleiben und dann kommt das schon gut. Weil eben, der Fun steht im Vordergrund. Wir sind alle eine riesige Community in der Schweiz. Es gibt gewisse, die sich lieber haben, es gibt andere, die sich weniger gerne haben. Aber schlussendlich sollte man eigentlich probieren, so ein bisschen auf dem Spasslevel zu zocken. Ich hoffe, das Gameplay hat euch Spass gemacht. Ich hoffe, ihr habt auch ein bisschen drauf geschaut, weil das Score war richtig amazing. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Ciao zusammen.